Hallo miteinander, herzlich willkommen zum kleinen Gaming Let's Play Together Minecraft Part 6. Wir sind wieder hier im Dorf zusammen mit dem Defray X6. Hallo miteinander. Und ich habe jetzt da mal überall das Getreide im Seed ein bisschen abgebaut und so. Wie man sieht. Ja, keine Ahnung. Was haben wir jetzt genau vor? Wir gehen zurück zum Haus und dann schauen wir die Höhle an, wo wir nur ein bisschen überflogen haben im oberen Teil. Okay, ich brauche noch das Schwert. Einisch. Und ja. Hast du noch Eisen oder so? Oder in der Hütte oder so? Ja, okay, gehen wir mal auf den Rückweg, würde ich sagen. Ja. Einfach kein. Ja, schade. So, eben, wir könnten das so übernehmen geben fürs Let's Play. Dass wir nicht immer Def und Green müssen sagen, weißt du? So wie Hanswurst und Leberwurst oder so. Ja, das ist ein bisschen zu lang. Was machst du? Ja, das deckt gerade ein bisschen ab. Ah genau, Bett müssen wir machen. Bett. Haben wir noch Holz? Ja, ich habe 14 Blöcke. Also gehen wir mal. Voll easy. Ah, du Ah, wir könnten in diesem Dorf noch ein bisschen Holz abbauen. Wo bist du jetzt hey? Ich bin auf dem Hügel runter. Ah. Das hätten wir können machen im Dorf, ein bisschen Holz mitnehmen. Ja. Aber ja. Aber bei uns hat es ja Langt viele ja. Bäume. Da hat es überall relativ viele Bäume. Ja gut, lauf. Ich bin voraus. Wo ist es durchgegangen? Da hinten, hä? Jetzt haben wir aber sicher genug Wolle für ein Weile. Ja, du hast sicher nicht dagegen, wenn ich dir mal, wie könnte ich sagen, Hans-Peter. Ja, wenn du Fritz heisst, dann können Das ist aber scheiße. Ich wollte Hugo Toni heissen, wenn schon. Hey, was läuft? Bei mir läuft die Welt nicht richtig. Stopp. Bei mir ist da der Boden fertig, das ist ein bisschen scheiße. Bei mir Kannst ist du da. auch mal das Lichtweite auf normal zurückstellen? Dann geht's vielleicht besser. Ich hasse auf normal. Und für das Let's Play kannst du also Short wirklich nicht brauchen. Aber es läuft, es hat einfach so Schnitt in den Dings, sieht verdammt geil aus, also ja, bedingt. Ja, da bei mir jetzt auch. Jeder definiert geil ein bisschen anders. Ja. Aber gell, mein Texture Pack ist geil. Sorry. Ja, schon. Also schon noch, wo bist du jetzt? Ja, ich bin noch da. Es lädt nicht. Ja. Okay. Wo bin ich? Das sieht geil aus, wegen so einer Zuschauertribüne oder so. Aber es ist zwar durch geil da, aber ah, da hinten folgen. Ja, das sieht ja hure geil aus von unten. Die Welt. Eben, falls ihr auch mal die Welt. Ah, jetzt. Ups. Falls ihr die auch mal in dieser Welt oder so wollt spielen, der Seed ist Green Ray Gaming aneinander. Also beide G gross. Green Ray Gaming. Abstand Multiplayer, M gross. Ja, wo muss ich durch? Ja, einfach am Weg nachher. Du hast mich irgendwie ein bisschen abgehängt. Ja, ich bin jetzt beim Wasserfall von. Hä? Seit wann kann man Zuckerrohr auf Gras bauen? Okay. Haben wir da immer Seit können? immer. Schon, okay. Hey, ist da 4 hoch? Das war jetzt 4 hoch gewesen. Voll geil. Kommst du mal gleich? Ja, warte. Nein, ich fehl. Ah. Da durch. Eben, Ja, gut. also ich sag dir, wie könnte ich dir sagen? Nein. Huch. Ich sag dir, Bobby, ist gut. Bobby. Und du sagst mir, Ja, ist gut, Toni. und du sagst mir Hugo Toni. Ja, Toni langt doch, oder? Oder Hugo. Okay, Hugo. Wir haben noch ein bisschen, wo ist die Kiste? Ah. Wir haben keine Nahrung mehr. Also ich Ich hab habe keine mehr. 29 Brot. So nebenbei. Ja, dann ist gut. Sonst hätten wir noch ein bisschen können fischen, aber ja, gehen wir jetzt endlich in die Höhle runter. Dass wir mal etwas Warte schnell, wir mit dem Haus, ich muss mein Zeug da noch deponieren und so, weißt du? Machen wir eine Kiste mit Nahrung und Lebensmittel und so Seeds und Zuckerrohr und was auch immer. Und eine Kiste, Ah, ich brauche Holz. Unbedingt. Ja, ich schicke Bobby, dir gerade ein Bobby, bisschen. Gib mir ein bisschen Holz über. Ja, gehen wir ein bisschen essen. Ja, in der Kiste hat Das es 29 Brot, Bobby. Oha. Leim da. Crafting Table habe ich. Und wieso hat es so nichts? Genau, was ich wollte machen. Wir haben ja jetzt mega viel Sand. Oha. Machen wir Glas, weißt Ich habe etwa 5 64er Blöcke. Du? Ja, ich nur etwa 3, also nicht ganz. Was mache ich? Genau. Schwert. Wo habe ich die Seise wieder rein, da? Und Pickaxe, ich mache noch eine Pickaxe wieder. Und nochmal eine Schaufel. Wo hast du Sitz? Ah, da. Ah, da hat's auch Haben wir noch einen Stein oder so? Ja, nein, haben wir nicht. Was tust du da hier? Das ist Lebensmittelkiste. Die da hinten? Die, Ah, okay, nimm sie wieder raus. Ja, aber Ja, ich noch eine in dieser weitere Welt Welle machen für Baumaterialien, checkst? Aber ich habe keine. Jetzt wenig Holz für eine Kiste. Das ist mir zu. Ja, wir haben jetzt gar kein Holz mehr, dann können wir kein Werkzeug mehr Hast du machen. kein Holz mehr? Ein Holz brauche ich. Ein Holzblock. Ich habe noch Gib sieben. mir einen, Da ist einen für eine Kiste. Ja. Nein, das ist dumm. Nein, das war schon gut. 43 Wolle, holy. Holy crap. Ah ja, machen wir geschwind Ja, Betten. Unbedingt haben wir mit Holz holen. Ah nein, du hast noch. Du hast noch genug, oder? Für zwei. Ja, noch genau sechs, sag ich, genau Geil, zwei Betten. Mann. Also schick mal. Geil. Ah, Wolle hast du da. Aber hey, so viel Wolle habe ich auch schon lange nicht mehr gehabt, Mann. Wo hast du das Crafting Table? Dann neben dem Ofen. Ah. Ja. Da brauchen wir noch Kisten für all den Bullshit, den ich jetzt noch habe. So, Inksack. Ah, da haben wir da einen, ja. Okay, dann tun wir mal da die Bett. Die sehen auch geil aus. Oh ja. Linear Texture Pack. Also gehen wir mal in die Höhle runter. Welche willst du genau? Weißt Die da du, so hinten. Sind sie geil. So sind sie geil. So sind sie geil. Okay, gehen wir mal. So sind sie geil. So sind sie. Ja, jetzt okay, fast aber ist geil. Ja, ist gut. Das ist jetzt ein Exitus Parodie gewesen für die, die schon länger Exitus Let's Plays geschaut haben. Okay, so lange ist es auch eh noch nicht her. Nur ein paar Jahre. Ich nehme noch ein bisschen Nahrung mit, hä? Würde ich sagen. Ja, ich habe sonst 12 Brot dabei. Wo hast du jetzt Aber Brot heute? Es hat kein Die sind immer noch in Nein, der Kiste. Kiste Da hat hinten. kein Brot mehr. Da hinten. Du hast in der falschen Kiste da. Wo hast So, gut. Noch ein bisschen mehr. Okay, gehen wir mal los, oder? Ja, schon. Also, es wird Nacht, gehen wir schlafen vielleicht zuerst noch. Aber da kommen sicher Zombies. Ich nehme das linke, ist gut. You can only sleep at night. Ja, wir halt noch warten ein paar Sekunden. Aber haben wir da einen jetzt abgeschlossen? Ist da zugemauert? Ja. Oder hast du. Nein, du hast es eben wieder Nein, ich aufgemacht. glaub, Du hast es wieder aufgemacht, ich brauche einen Stone. Ein Cobblestone. Wahrscheinlich bauen wir. Ali, ich mach's zu. Gut, es ist zu. Was für ein Scheiß. Also komm mal, Höhle unten dran. Geh schlafen. Komm ich schon. Oh, jetzt ist geil. Moment, schnell die Aussicht geniessen. Ja, gut. Wir haben es überlebt, hätte ich nicht gedacht. Also dann Der gehen wir mal Wasserfall da los. ist auch geil, hä? Oh ja. Ja. Ich hätte unten noch ein bisschen Zuckerrohr angesetzt. Wohin willst du eigentlich? Da hinten, in die Höhle Warte runter. Schnell, ich tu noch ein bisschen Zeug nachlegen. Sand offen, meine ich. Wo hast du den Sand alles in mein? Ah, da. Also ich glaube, Sand ist Baumaterial, oder? Nein, Nicht ist schon essen. gut. Ja. Also gehen wir. Ja. Der Part geht im Fall nur noch 3,5 Minuten, gell? Ja, ich sehe es. Ja, auch ein Hunger. Ui, die Höhle. Aber jetzt haben wir eigentlich schon recht viel Rohstoff und Werkzeug und so, muss ich sagen. Ja, wir haben noch kein Gold und Diamant. Oh, Skelett. Skelett, Skelett. Ja, komm, ich Stift, komme, Stift. Ich komme, ich komme, ich komme. Und Zombie. Bobby, what the hell? Sieht schon hure geil aus. Also meins sieht anders aus als dies wahrscheinlich. Da muss ich grad mal heilen. Wow. Hey, das ist ja mega gross. Hast du das schon gesehen? Da unten. Zombie. Creeper. Oder was da ist? Was ist da für ein komischer Skin? Was ist da? Nein, du musst das Video nachher schauen. Hey, das ist verdammt die Höhle. Nicht schlecht. Ja, wo Da gehen ist wir durch? irgendwo. Wo Wir ist das müssen gewesen? mal nicht mehr anfangen. Da hat's Kohle. Da hat's Kohle. Okay. Nein, das ist Sackgasse, das ist gut, bauen wir schnell das Kohle noch. Wir haben ja eh nicht viel Zeit in diesem Part. Ja. Ja, dann könnten wir da. Aber Bobby, die Höhle ist ja hure geil. Also dort hat's noch einen Eisen gehabt, habe ich gesehen. Jetzt schaue ich die da gerade ab, Da wenn habe ich ich schon durchkomme. abgebaut. Habe ich schon gemacht. Okay. Ja, aber haben wir am Basketturnier, haben wir einfach... Wir haben kein spezielle Ding, Kluft. Oder? Nein. Kluft. Okay. Gut, Oh, da hat's noch mich... Ja, nein, das ist okay. Ich mache da so ein bisschen Cobblestone vorher, als Zeichen, dass wir da schon drinnen Ach sind. so, Ist ja. gut. Da habe ich ja Oi. einen Singleplayer. So. Wär fast runtergeflogen. Der Fackel dran, oder? Das ist gut. Wow, das ist richtig... Wieder viel Kohle, meine ich. Gehen wir Kohle aber zuerst. mal. Kohle, Kohle. Da auch. Hey, wir haben jetzt wirklich zu viel Kohle am Ja, Schluss. was, wir sind immer zu weit oben. Hey, da ist alles voll Monster. Schon wieder da bewohnte Viech. Weißt du, immer wenn wir so, wir sind halt immer noch nie richtig tief in Höhlen gegangen, weil an der Oberfläche hat so viel Kohle. Wir müssten weiter runter gehen, dass wir auf anderes Zeug kommen. Oh, da ist ja ein Creeper. Ja, voll. Das gefällt mir nicht. Und da, der Boden da ist der nicht dick. Da nach dem Kohle gehst du und raus. Wie machen wir jetzt da mit dem? Da hat's auch noch mehr Kohle. Und diese, geil, gerade aneinander. Voll easy. Voll easy, man, die Welt müsst ihr euch generieren lassen. Und da hinten ist wieder ein Zugang in eine andere Höhle, wo es auch wieder Eisen hat. Creeper. Hey, Oh, kommt, der kommt. Creeper. Oh, Creeper hey, schau dir das kommt. an, das ist Er ist gut gerade geil. runtergefallen. Ja, du baust einfach ab und ich da. Hey, der Part ist im Fall jetzt Sterbe. fertig in einer Minute, also... Okay. Ah, bumm. Ja. Dann würde ich sagen, gehen wir da Eisen da und abbauen. Nein, da oben hat's ja noch. Aber das machen wir im nächsten Part. Ja, Und genau. Dann bis im nächsten Part. Noch ein gutes neues Jahr Spaß. Und viel Spaß beim Zocken. Schönen Geburtstag noch nebenbei. Und ja. Bis im September. Peace. Ciao zusammen.